Und wieder einmal heißt es im Chiemgauer Comedy-Stadl: Diridari für Larifari. Nepomuk Distl hat sein geschmackvolles Mitbringsel extra für die lange Fahrt von Niederweidling bis zu uns in einer Frischhaltebox aufbewahrt. Hat er da ein wahres Kunstschätzchen in der Schachtel? Ah, dat Döschen kenn ich. Dat is ne Butterbox, stimmt's? Da hast du bestimmt wat ganz Fettes drin, mein Lieber. Das geben wir direkt mal unserem Experten, dem Albert, damit der sich schon mal ein Bild machen kann. Und in der Zwischenzeit, ich bin ja bestimmt der Ältere von uns beiden, auch wenn man's nicht auf Anhieb sieht, darf ich direkt du sagen? Ich bin der Horst. Mit wem habe ich denn das Vergnügen? Hallo, ich bin der Vincent Tabäus Nepomuk von Distel. Ja, leck mich de Söck, da ist ja schon der Name ein Kunstwerk. Respekt! Ja, ich komme aus einer Künstlerfamilie. Ha, und was machen deine Eltern so? Mein Vater verdient sein Geld mit künstlichen Befruchtungen und meine Mutter ist Überlebenskünstlerin. Ja, und was hat dich so befruchtet? Wie bitte? Ich mein, welche Muse hat dich geküsst? Was machst du für eine Kunst? Das da. Oh, ich seh schon, das ist ein ganz spezieller Fall für unseren Experten, dem Albert. Albert, du hast jetzt ein bisschen Zeit gehabt, dich mit dem Objekt zu beschäftigen. Was kannst du sagen? Kannst du es einordnen? Ja, natürlich, lieber Horst. Das kann ich sogar ganz genau einordnen. Das ist eine Butterdose. Eine Butterdose, sonst nix. Ein Stück Butter ist ja noch drin. Genauso habe ich mein Kunstwerk genannt. Ein Stück Butter ist noch drin. Ach, das ist dein Kunstwerk. Ja, also mit Verlaub, lieber Horst, das hat mit Kunst rein gar nichts zu tun. Das ist nix. Aber dieses Stück Butter zeigt die gesellschaftliche Tendenz, nie genug zu bekommen. Das immerwährende und fortschreitende zerstörerische Streben nach mehr, ja, ja, mehr. Das kann man ja sicherlich hineininterpretieren. Mein lieber Horst, das ist völliger Quatsch. Wenn er sich das Teil wenigstens an die Wand genagelt hätt oder eine Badwanne damit eingerieben hätt, ja, dann könnten wir uns über Kunst unterhalten. Aber so. Ja, mein lieber Nepomuk, was machen wir denn da? In diesem Fall kann ich dir natürlich leider kein Händlerkärtchen geben. Ich hoffe, das verstehst du. Ja, das verstehe ich schon, dass Sie lieber Mopeds und alte Lampenschirme anbieten. Und dass Sie keine Ahnung von moderner Kunst haben, das wusste ich gleich. Ach so, Sie unterstellen mir also, dass ich keinen Kunstverstand hätt. Weißt, was mir zu deiner Kunst einfällt? Kannst dir mal ganz schnell schleichen, weil sonst schmier ich dir dei Butter in den Arsch rein und den Bilderrahmen gleich mit. Also das ist ja Hallo? Das ist ja Hallo? Ja, meine lieben Zuschauer, da fällt mir eine einmalige Überleitung ein. Wenn Sie die spannenden Geschichten von Diridari für Larifari weiterverfolgen wollen, dann schalten Sie auch nächste Woche wieder ein. Bis dahin, ich bin Ihr Horst. Tschüss.